Voll mit Begrüßung schon. Ja, voll. Soll ich klatschen? Nein. Hallo, herzlich willkommen bei mir auf Kidswitch. Wir hocken wieder mal in unserem Karren und haben Hunger. Heute sind wir im Burger King gewesen und ich bin nicht so der Burger King Spezialist. Und wenn ich Burger King gehe, nehme ich immer den Big King XXL. Einfach immer den. Und jetzt habe ich mal alles Zeug genommen, das ich noch nie hatte. Und ich bin sehr gespannt drauf. Also, du weißt nicht, was es gibt. Lass dich überraschen. Ich muss heute schauen, mit was wir anfangen. Also mit etwas im Harmlosen. Der erste Burger ist ein Crispy Chicken. Ich glaube, den gibt es schon seit 1000 Jahren, oder? Jetzt bin ich mir gespannt, ob das crispy ist oder nicht. Es fühlt sich ein bisschen fludderig an. Ich probiere es mal. Die Idee sehe ich. Ganz so knusprig ist er nicht mehr, aber wir sind jetzt noch ein bisschen Auto gefahren. Wir sind fair geblieben. Und sie hat mich noch gefragt, ob ich extra Käse drin will. Dann hast du hoffentlich ja gesagt. Ja. Ich sage immer ja, wenn sie mich etwas fragen. Aha. Also wie ein McChicken, oder was ist? Ich habe noch nie McChicken gehabt. Der Käse ist noch geil. Mhm. Du hast mal eine Diskussion gesehen, ob auf einem McChicken oder auf einem Bullet-Teil Käse drauf tun. Ja, du kannst auf alles Käse tun, oh mein Gott. Das ist so eine dumme Frage. Weiter? Ja. Oh, ich werde es echt klar einkaufen. Ja, ich habe einfach ein paar Sachen mal genommen. Ich weiss nicht mehr, was es ist. Ich tue mal auf. Ah, das sind die Fries. Das ist eine hure Portion. Hey, das ist ja pervers. Du, aber ich habe nur 5 Steine gekostet im Fall. Also, ich probiere. Ah, das sind Jalapenos, die sind echt die hure scharf. Hey, die hure Käse. Hey, ich schäme mich ein bisschen. Das sieht ja hure geil aus, Jutta. Ich bin mir nicht sicher, ob ich den Käse geil finde oder nicht. Wie geil musst du essen? Nicht so scharf. Die sind nicht so scharf, die. So. Steht nicht drauf, was es ist. Das ist der Raclette. Ich liebe die Gurke. Er sieht ein bisschen zombie-mässig aus. So ein bisschen verdrückt. Das Bun ist relativ weich. Also, ich nehme mal ein bisschen. Das hat auch grusig aus. Das ist hure Viech. Also, wenn du das bestellst, plus noch die Pommes frites. Dann bist du am Arsch. Dann hast du dann Fresskoma. Es sieht geil aus. Es ist jetzt nicht hure Imba. Und vor allem, das Geile ist, er hat nicht hure viel so Scheiss-Salat drin. Mhm. Der ist, glaube ich, neu. Halloumi Cheese? Ja, ich glaube, der ist ganz neu. Und das ist jetzt ein vegetarischer Burger mit Halloumi Cheese. Also, probier es mal. Ich nehme nicht so einen grossen Biss. Das ist so ein bisschen kross gemacht. Das sieht immer neu aus. Für einen Veggie, wirklich, mal ist ab, mal ist. Was hat denn Käse drin? Ja, du musst extra nehmen. Aha, Halloumi ist ja Käse. Mhm. Aber da müsste jetzt noch Cheddar drauf. Ja, ist ja so ein bisschen fad halt. Sorry. Okay. Noch mehr? Ja, noch etwas. Also ich habe mal Garlic Sauce, das finde ich hure geil, wenn man Knoblauchsauce bekommt. Nee, hure essiglastig wie alles. Ja gut, das schmeckt jetzt auch nicht nach Knoblauch. Jetzt habe ich hier noch so Mozzarella Triangles. Die sehen knuspriger aus als die letztes Mal beim McDonalds-Video. Ja, zu viel das Plätzchen für Arme. Die scheiß Sauce überdeckt den Geschmack. Die sind fein. Die wären hure geil mit einer Tomatensauce. Tomaten? Mhm. Gut. Gut. Und jetzt? Fertig. Fertig. Das Tasting ist jetzt fertig. Und wenn ihr Vorschläge habt, wo wir sonst mal noch hergehen, etwas rumtesten, dann tut mir das bitte in den Kommentaren schreiben. Wir haben heute Nachmittag noch etwas vor, habe ich das Gefühl, wenn ich das so anschaue. Und ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Und ich würde sagen, bis gleich. Tschüss zusammen! Tschüss!